Musik Heimat Friedhof jenseits von Deutschland und Frankreich Überall Nacht aus geronnenem Blut und blassen Gespenstern Nur das Stierauge des Molochs, Nationalstaat, lauert rot im Hinterhalt Zwischen den Gräbern geistert der Dichter herum Schmettert seine Ferse gen Himmel Ich suche unsere Seele, schreit er Hört mich denn keiner? Ele, einer, lallt das Echo hinterher Aber nur das Rülpsen eines satten Baures gibt Antwort Sonst lauter Schatten Und das Gespenst des toten Kameraden Am Sauerkrauthorizont das Kasperler Theater unserer Politiker Hocken Katz buckelnd dabei Huschen knixend vorbei Und schreiben Bittschriften, wie der Hund mit dem Schwanz wedelt Vor dem offenen Grab der Gaukler Gottes Blind an Augen und Herz Heut ist ein schöner Tag zum Sterben Predigt er mit fremder Zunge Schubst sie dabei ins Loch Unsere uralte Muttersprache Sang und klanglos Wie eine verkommene Kloscharde In erster Linie die schwarzen Husaren der Republik Ihre Hände triefen noch von Blut Hört ihr den bleichen Schrei unserer Kinder Wenn sie ihnen die Zunge aus dem Mund reißen? Abseits das brave Volk mit dem nassen Blick Das sich ins blau karierte Nastour schneuzt Und das Gespenst des toten Kameraden Langsames Vorantasten an den Gräbern der Ahnen Der Urgroßvater auf der Flucht vor Bismarck Durfte zum Dank Algerier abmurksen Sieben Jahre lang für die Grande Nation Der Großvater im Feuer von Verdun Auf welcher Seite eigentlich? Als ob es wichtig wäre Für was für einen blutgetränkten Fetzen man umgebracht wird Der Vater als Schandfleck der Nation Wie könnte sie ihm verzeihen, dass er überlebte Als sie ihn dem Henker preisgab Und das Gespenst des toten Kameraden Schatten der Vergangenheit Die Nachbarin, die über den Zaun schreit Die Masseur mit ihrem Franzosenfimmel S'est chic de parler français Hundertmal in den Schiefer der Tafel geritzt Bis es in Fleisch und Blut überging Der wohlwollende Professor aus Tübingen Der mich durch die Latten ging Als er mich Elsass Deutscher hieß Der Student aus Paris Der mich die Nase blutig schlug Als er mich Bosch de Leste schimpfte Mein Bruder Mamadou aus Senegal Mit seinen großen Augen voll Wut und Schmerz Der auf seine Landesliteratur spuckte Und nur Französische wollte Ein Elsässer zwischen zwei Stühlen Ein ganzes Volk von Stuhllosen Ein A-Kärtler Ein B-, C- oder D-Staatsbürger Ein Landesverwiesener Ein Hingerichteter Ein geschorenes Mädchen Ein Staatsunwürdiger Ein Schwarzer Wolf Ein Hurra-Patriot Ein Strothofler Ein Tambofler Ein Mundtoter Ein Scheintoter Ein Mausetoter Und immer wieder das Gespenst Des toten Kameraden Auch er hatte weder Stuhl Noch Schemel Noch Sprache Dennoch saß er im Zug In die Stadt Und schmiss um sich Wie wir alle vom Dorf Mit seinem miserablen Französisch Und meinte, er wäre etwas Besseres Dann hat er sie geheiratet Seine welsche Straßburgerin Ist voll und ganz eingestiegen In die andere Sprache In die andere Welt Sechs Monate später Fischten wir ihn aus dem Kanal Mit seinen verständnislosen Weit aufgerissenen Augen Seither sitzt er nicht mehr Zwischen zwei Stühlen In meiner Seele Nacht Aus blassen Gespenstern Und geronnenem Blut Friedhof jenseits von Deutschland Und Frankreich Heimat Wann geht dir endlich wieder Die Sonne auf? Musik Music Music Musik Musik